24 Stunden Reset. Schreibt mal rein, dass ich gleich wieder da bin. Das ist, der Router hat sich wieder resettet. Und ich wundere mich schon, warum nichts passiert. Weil ich kann auch gerade nicht im Chat schreiben. Also wie gesagt, schreibt einfach der Router reset und wir sind gleich wieder da. Bis wieder. Ich spule mal ein bisschen zurück. Das sind aber, fehlt aber ein ganzes Stück. Wir sind ja ganz hinten noch bei den Damen von den Bees. Das kann jetzt wahrscheinlich 2-3 Minuten dauern. Mein Stuhl sagt mich so. Okay, ich scheine aber wieder Internet zu haben. Jetzt müssen wir noch warten, bis der Stream wieder online geht. Weil ich kann euch ja auch die ganze Zeit noch komischerweise hören. Das ist ja das Weirde. Aber, Also, okay, der Stream ist jetzt ein Be Right Back, wie es aussieht. Ja. Okay, scheint wieder zu funktionieren. Ah, super. Ich gehe mal wieder hier hin. Ja, willkommen zurück. Irgendwie dachte sich mein Router, haha! 24 Stunden Reset. Lol. Aber jetzt müsste es eigentlich wieder gehen. Seid ihr noch alle da, lieber Chat? Lebt ihr noch? Nee, ich sag nichts Privates, liebe. Keine Angst. Ich habe eigentlich nur erzählt, was ich wirklich von dir halte. Ich kam durch die Leitung gekrochen. Nein, Sebi, nein! Oh. Ah. Ich glaube. Jetzt ist Twitch connected. Au. Zwei verzögert aber hin. Ich glaube, jetzt funktioniert es auch wieder. Bist du erschüttert? Wieso das? So, ich glaube aber jetzt sind alle wieder da. Bambo Bob ist auch noch da. Jascha, wie weit bist du? Wie lange brauchst du noch? Wir warten auf dich. Und Panda Pan, Dankeschön für den Follow, Dankeschön. Schön, dass noch ein paar Leute da geblieben sind. Auch wenn einige wahrscheinlich gerade rausgejietet wurden. Oh, und die Chaosbiene auch, eine Chaosbiene. Auch Dankeschön von mir an dich. Grün im Gesichtsverteidigung, ja. Brauchst noch ganz lange, ja, dann muss ich leider doch den Stream ausmachen, wenn du doch zu lange brauchst, Jascha. So, ich drück mal hier auf Play. Ich glaube, irgendwo hier in der Nähe waren wir zuletzt. Son, congratulations on your 3rd clean year. Thank you, Father. Have you sampled the platter? What's this? A handsome family picnic woefully underpopulated by bees? A large influx of bees ought to put a stop to that. Oh, fucking Lord! Later that very same year, on International Bring a Shit Ton of Bees to Work Day, I feel we have made a terrible mistake! Somebody do something relating to bees! What's this? An overabundance of bees in the workplace? My briefcase full of bees ought to put a stop to that. The situation has only been made worse with the addition of yet more bees! Later, that very same bee at the annual bee convention, the world's single largest gathering of bees. Well, Christine, I'd say that the lack of all and any bees at this event has been somewhat of a letdown. Isn't there anyone who can help? Es muss eigentlich gleich die neuen Sachen auftauchen. Nicht Bee-Man. Oh.
Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch nicht. Das nächste ist auch von Capu. Ich habe Angst. Oh, das kennen wir mit den Kühen. Das gucken wir auch nicht ganz, weil das geht ewig lang. Kriegt nur so eine ungefähre Vorahnung, was euch da erwartet bei den Kühen. So, dann kommt das nächste. Die sind, wie gesagt, alle von Capu. Magical Trevor, 'cause the tricks that he does are ever so clever. Look at him now, disappearing the cow. Where is the cow? Hidden right now. Taking a bow, it's Magical Trevor. Everybody's seen that the trick is clever. Look at him there with his leathery whip. It's made of magic and with a little flip. Yeah, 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 the cow is back. Yeah, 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 the cow is back, back from its magical journey. What did he see in the power dimension? He saw beans, lots of beans, lots of beans, lots of beans, oh beans, lots of beans, lots of beans, lots of beans, yeah, yeah. Ich bin verwirrt. Oh, wir sind wieder live. Yay! He's back and he's got a new trick. Magical Trevor is 10 times as slick as the last time. Der C ist doch reingekippt. I can see why you really adore him. You might think his new trick is sick. Soaring a pigeon in half with a stick. Look at the pigeon, now it's in two. Oh my, his rear end is having a poo. Look at the mess in Das ist so dumm. That's the place where we saw the ragu. There's so much ragu. Das ist so etwas bescheuert. Magical Trevor is here for the day. Oh, we all love him, it's safe to say. It's 12 PM, so he starts with a thriller. He's gonna do tricks, so with the chinchilla. Covers it up with his magical pole. Gets out some petrol and gives it a soul. Jetzt alle ich fürchte ja, Sleepy. You better be careful in case that quote catches on fire. Kannst du dich bei Capu bedanken? Oh no, the cloak is on fire. Tu mich bitte auch zur Ruhe. Das Chinchilla brennt. Oh, jetzt ist es klein geworden. Oh look, it's okay, well that was amazing. The chinchilla's just fine, but now it's turned into a raisin. Shame no one's watching, put this in your journal. Did I reach chinchilla? Sure or nocturnal? Check up your animal facts next time, Trevor. Who you sure get nice coats at World of Leather. Das ist so dumm. Au! Anime, was soll das denn? Magical Trevor is back once again. He's doing tricks Einfach unbeschreiblich, auf jeden Fall. He's got a magical toe. Start at the gig, here comes the pig. Look at Trev's toe, it started to glow. What will the trick be? Don't let that pig pee. Yo, ma, what happened? Trev summoned the Kraken. He's causing havoc. If I'm not mistaken, his face is a haddock. Cheer up, pig, don't you cry. Wie viele Folge hat er? Ich glaube noch eine, dann haben wir es geschafft. Ich glaube, das ist die letzte vom Trevor. Magical Trevor's back from his hiatus. He's got a new trick that will truly amaze us. Can't wait to see what's in his bag of tricks. It's really quite hard to not rhyme that with dicks. The new trick has begun, it's bound to be fun. He's gonna try and catch a beaver fight out of a gun. And when I say gun, well I really mean cannon. Please don't
don't get distracted by this half-price gammon. Oh no, the cannon's gone off prematurely. Trevor's quite ready, is this gonna end poorly? High-speed beaver be the end of his whimsical tricks. So while Trevor was away, learned to do sweet backflips. Flipping so fast that he's gone right back in time. Steals a magical whip from himself, sure it's probably fine. And now he's back and it's time to save his high-speed beaver. A flick of his whip magic's up a fluffy Sheba. Beaver meets Sheba who's softer than a towel. Now all that we need is a yes from Mr. Cow. Ja, das ist auch die richtige Reaktion. Komm zurück, Tessie. Shiva. Was zum Henker ist das? Mushroom, Mushroom. Oh, Snake. Kann es dir aber auch wohl auf bestimmte Substanzen geben, oder? Die Content auf jeden Fall. Das ist so scheiße. Und Jascha, wenn du willst, kannst du gerne zu uns mit in den Talk kommen, wenn du schon zu Hause bist. Snake! Snake! Betcha, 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 betcha. Oh, Video nicht verfügbar von was auch immer der ist, Step 1. Dann haben wir hier noch Miau. Zombie-Katzen. Au, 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 Capo, aua! Moment, ich muss mal eben Pause drücken, sonst kann man ja die Kätzchen nicht sehen. Warum spult es vor, wenn ich Pause drücke? Aua! Dankeschön, Capo. Aber aua! So, Achtung! Schmerzensgeld. Ich glaube, da schuldest du dem Chat noch um einiges mehr. Süße Kätzchen. Miau, miau. Miau, miau. Miau, miau. Miau, miau. Die sind so knoppig. Richtig lieb. Aber guck doch die süßen Kätzchen an. Wenn der Jasche da ist. Das weiß ich gar nicht, von wem das ist. Richtig, ja, ne. Ich finde die lustig, die Kätzchen. Ach, guck mal, der wird wohl auch zum Kätzchen, obwohl er sich nur erschossen hat. Und jetzt machen die Musik.
Katze, ja, oder Pyros sind als Katzengeister. Das ist so bescheuert einfach. Achso, ich kenne den aber Song nicht. Ich habe den nur einmal ein bisschen gehört und dann musste ich ihn schnell ausmachen. That was not meant for me. And I know that because it began, Hi Phil. Ah, den kenne ich, der ist super. Phil. Hi Phil. But it said, my name's Andrew, I'm one of the new tenants at 11 Dover Place, and I've been told you're the person to contact regarding upkeep, problems, etc. And I was like, obviously got the wrong number, so I was like, I'm not actually, but I was just composing another message explaining to him the fact that he got the number wrong by a digit, and I was not, in fact, his landlord. But before I had a chance to send it, he said, actually, you are. I thought, ah, you dick. He said, according to the leasing agreement, you're responsible for looking after 11 Dover Place from a maintenance perspective. And from my perspective, which it has to be said is not one of maintenance, there was nothing I could do. My hands were tied. I said, my mistake. How can I help? Phil. And we were off. He said, I'm in the bedroom with ensuite. Can a thermostatic valve be fitted to the towel rail in the bathroom as it's making the room unbearably hot? And I thought about it. I started to get myself into Phil's shoes. Do you know what I mean? And I said, no can do. But I'm having my builder come round on Wednesday to remove one of the windows. This should stop the bedroom overheating. He said, hi, Phil, I'm at work on Wednesday. Can you clarify what you meant when you said you're removing a window? I said, I'm not removing a window. That would be ridiculous. I'm getting a professional to do it. We should achieve a nice summer breeze to combat the towel rail heat. He said, can you please explain what you mean about removing windows? Now, at this point, guys, if you were Andrew, I think you'd probably be wondering quite correctly whether I was indeed Phil, but I didn't want to think that, because by this point, guys, I had plans. So what I wanted was some evidence. So what I did is I went to Google. Google's amazing, because the first thing I did when I popped in the address was it popped up a little realtor's page for 11 Dover Place, and that happened to include a floor plan. And I thought, wow, that is very useful. Du wartest ja schon. Du kannst so reinkommen in den allgemeinen Chat. Plan for Wednesday. Watch very carefully. Du bist mit Falschen, du. Wir sind hier auf dem anderen. I made that into an animated GIF, and I sent it to him via iMessage. What I didn't realize at the time was if you make an animated GIF and you send it to someone, it just basically repeats. So this is what happened. It was just like... He said, I fail to see how that would help. And to be fair, I realized he was right, because you don't remember from physics, you know, at school, you need a blue, and you also need a red, you know what I mean? So, like, obviously, I had like kind of a, you know, like, you know what I mean? Ah, so macht's mehr Then Sinn. again, I was like, Hallo Jascha. I said, FYI, to take full advantage, you need to keep your bathroom door open at all times. Hallo Jascha. He said, if this is unacceptable, if you do this on Wednesday, my lawyer will be in touch. And I thought, ooh. I said, Andrew, from Wednesday, expect the flat to be out of action for 6 weeks as we initiate the following 4-step plan. I was having literally the greatest time of my life. Step 1, remove all 4 walls. Hast du davon noch mehr Kapo? Ich finde den super. And that's just step 1. Step 2, expand bathroom. Step 3, isolate towel rail within refrigeration dome. Step 4, counteract remaining towel rail heat with tower of ice. I've just spoken to the real landlord, so you can knock it off.
Aber wie weit du es treiben kannst, bevor die Leute dir wirklich glauben, dass sie die falsche Nummer einfach haben. Out of interest, did he agree to sort the tower rail? Stop taking me! I said, go on, did he? Yes. Was kommt jetzt? Double King? Was ist Double King? Oha. Hallo, kannst du mir den Link schicken? Oder Watch Together? Ja, und kannst auch im Allgemeinen hochscrollen, da müsste ja nicht noch drin sein. Und Bambo, magst du die neuen hinzufügen, die Kapo noch schickt? Was gucken wir da eigentlich jetzt gerade an? Was ist das? Oh, die gestört aus die Maus. Ratte? Was? Double Kick. Ich habe keine Ahnung. Ich weiß noch nicht mehr, von wem das kommt. Tonk. Ich wollte da hingehen. Den guten Glühapfelsaft, ja. Ah, die Krone. Das ist die Wolkenkönig. Triple King. Oh. Was? Das ist... Was weiß ich. Die riesige Schlange mit Armen? Was? Haben die denn da alle vor der Bude? In Bambo ist noch ein Video hinzugekommen. Jetzt ein Fisch. Oh. Von wem zu Henker kam das? Ja, Bambo, war das von dir? Hast du heimlich wieder ein Video reingepackt? Haben die verboten, noch Videos reinzupacken? Ich weiß es nicht so, es heißt einfach nur Double King. So.
Gott, oh Gott. Nee, du kannst uns hier nicht alleine lassen damit. Ich habe keine Ahnung, sorry. Das muss uns Bombo erklären. Ich verstehe es auch nicht. Das ist so doof. Bambo, da ist noch ein neues Video von Capo. Magst du es auch hinzufügen oder hast du schon? Ah, hast du schon. Also, gleich kommen wieder 2 andere Videos, die nicht so weird sind wie das da. Ich glaube, er ist süchtig nach Kronen. Panne. Mach ich von dir, mach ich Cabo. Dankeschön. Dann habt noch einen schönen Abend. Ich hoffe mal, dass das Wochenende nicht ganz so krass wird. Und ja, schon seit wann bist du denn hier neben mir? Das weiß ich auch nicht. Wann bist du denn hier aufgetaucht? Aber gut, dass du es sagst. Ist einfach ein Jascha da. Oha, Kapu, du Arme. Du dich gedrückt. Ich hoffe, du kannst noch einigermaßen schlafen nach all dem hier. Wow, was ist das denn jetzt? Was ist denn geil? Die Kronen sind weg. Nein! Ja, die Krone. Das ist, glaube ich, nicht real, so. Er will unbedingt diese Krone haben. Ja, gepuncht. Oh. Was ist das aber? Okay. Was? Was? Hä? Das ist so scheiße, was soll das denn? Ja. Kann es euch auch nicht erklären. Wenn ihr Fragen habt, fragt
nicht mich? Frag Bambo. Ah, ist das bescheuert. Oh, jetzt kommt er wieder. Der ist besser. I'm fairly astonished that they had me back this year. I came last year to the Melbourne Comedy Festival, and before I came, they sent me this kind of layout of the venue. They said, look, that's what it's going to look like. That's the kind of shape of it. That's the kind of lighting rig. That's the kind of space, etc. And I shouldn't have done this because I don't know these people. You know, it was an honor to be invited, but I couldn't. There's something I couldn't. I said, guys, just looking at the PDF, I've one or two fairly serious concerns. Does this guy could he be asked to leave during the, you know, he thinks we can't see him here, but obviously. So it's good to be here. I kind of rail against any form of kind of bureaucracy, any form of kind of formality, particularly when it's on the internet. I don't like it at all. Whenever I go to book a doctor's appointment, I do it online. And they ask me to confirm my booking, and when they ask me to, they ask me to enter the reason for the appointment. And this really annoys me, so I just wrote, concerned I'm gonna die. Ja, das ist eine gute Sache. Du kriegst auf jeden Fall einen Termin. Ich habe die Befürchtung, dass ich sterben werde. Das ist der Grund, warum ich einen Termin möchte. And so next time, I just wrote, death is inevitable. And then they did give me the appointment, but that meant I had to spend the next like 20 minutes explaining to the doctor that I was not suicidal. She said, but you've written death is inevitable. I said, it is. They should have told you this on day one. And then she was quite flustered. So I think what she wanted to say was, like, have you had suicidal thoughts? But I think she got the wording wrong, because she said, have you considered suicide? I didn't even know that was an option. A number of years ago, I went to see a therapist, obviously. Obviously. Thanks for your support. And when I went to see that, I wanted to speak to someone, but instead of being able to speak to someone, what they gave me was an adult intake assessment form. It was a form, this is it, an adult intake assessment form. And I was like, well, okay, great, but I just want to speak to someone. But the first question on the adult intake assessment form was, what do you consider to be the top 3 stresses in your life? And I was like, well, number 1 is obviously adult intake assessment forms. That's right up there. And then number 2 was obviously the formal classification of ineffable and principally subjective thoughts for the purpose of generalized psychometric analysis. And then airport security. Airport security, ja, besonders. And I turned over the page, expecting that to be the info. But no, there was another form, and this one was even worse. It was like a multiple choice form. Like, how am I supposed to, why can't I just speak this? Anyway, so it was like, okay, question number 1 was, how often do you misplace things at home? And I was like, often. And then it was like, well, how often do you have difficulty getting things in order? And I was like, rarely. But then I realized that I actually had some difficulty, and I'd actually got them in the wrong. An hour. Viel Spaß im Löffel. And then the next one was like, how often do you make careless mistakes when you have to work on a boring or difficult project? And I was like, well, absolutely never. How often do you find yourself unable to make decisions? Sometimes. But then I realized, I don't. How often do you have trouble wrapping up the final details of a project? Well, I started to wrap it up, but then I stopped, halfway through. And then the last question was, when you're in a conversation, how often do you find yourself finishing the sentences of people? I was like, literally all the time. Thank you, everyone. Bye-bye. Oh, der Toaster ist nicht verfügbar. Oh. Nicht der Toaster. Oh, Toaster ist deaktiviert. No. No. So was Gemeines. Jo. Dann sind wir durch mit Videos. Es sind keine neuen da. Das heißt, wir können doch Feierabend machen. Ihr hattet noch die Gnadenfrist. Moment. Was Moment? Nix Moment.
Der Link, den ich geschickt habe, da sind ganz Nee, viele. nee. So funktioniert das nicht. Kein Video hier in dem Watch Together drin. Und es sind auch keine Subs reingekommen, die die Zeit verlängern. Wir sind übrigens jetzt 2 Stunden 42 im Minus. Kannst du das noch einholen, Jascha? Das kommt doch an, wie lange du mir Zeit gibst dafür. 10 Minuten, höchstens. Das wird schwierig. Ja, dann müssen wir wohl Feierabend. Au! Da müssen wir trotzdem jetzt wohl Feierabend machen. Ja, es sind immerhin nur noch 2 Stunden 39. Aber trotzdem natürlich danke für den Sub, Jascha. Mittlerweile eher 4 Stunden. Ich fürchte auch, weil die Uhr sogar angehalten im Minus. Das glaube ich, das ist eine Lüge. Doch. Nee. Ich glaube, Mhm. die ist zu schnell gelaufen. Das sind eigentlich nur 1 Stunde 42. Das ist doch trotzdem Minus. Ja, aber 1 Stunde 42 ist einfach aufzuholen. Psst. Stimmt, eigentlich wollte Jascha uns ja noch was erzählen, ne? Das wollte Firo, dass ich das tue. Ja. Moment, ich gehe mal mit dir in Just Chatting rüber. So. Kannst ruhig ein bisschen näher kommen. So. Ja, dann erzähl mal. Was soll ich denn erzählen? Ich weiß zwar nicht, was du erzählen sollst, weil ich habe keine Ahnung, wo du warst. Ich dachte, du wirst wahrscheinlich arbeiten oder so. Aber scheinbar ja nicht. Ja, da hat Capo aber recht. Ja, tun wir auch, Kapu. Wir machen jetzt Feierabend. Ich habe auch schon Watch Together geschlossen. So. Denn wir haben trotzdem es sehr lange geschafft. Es ist jetzt 4:43 mittlerweile. Haben wir es doch länger durchgehalten als gedacht. Ja, ich bedanke mich auf jeden Fall bei allen, die so lange dabei waren. Und natürlich auch, ich entschuldige mich trotzdem für Bambo, Bob und Kapu. Für alles, was die euch angetan haben. Wenn ihr euch rächen wollt, ne, geht ihr einfach bei der lieben Kapu, wenn sie das nächste Mal streamt. Ne? Einfach hier hin. Und beschmeißt sie einfach oder knastet sie ein. Oder schreibt einfach nur Kapu, liebe Grüße, wir sind traumatisiert. Das nächste Mal dann lieber merkwürdige TED-Talk wie die Procrastinating Monkey. Oh Gott, das sagt mir gar nichts. Was, die nur für dich. Guck mal, Sleepy ist extra wach gezogen. Doch, der Katzenknast. Aber natürlich raiden wir vielleicht trotzdem. Wir raiden zu der lieben Mona rüber, die ja ihren 24-Stunden-Stream macht. Da könnt ihr dann gleich noch ganz, ganz viel Liebe lassen. Oh. Ja, ich bedanke mich bei allen, die bis, wie gesagt, gerade doch da geblieben sind, für die ganzen neuen Follows, für die ganzen Subs, für die ganzen Bits, für die Donations. Riesig großes Dankeschön. Auch natürlich, wie gesagt, Entschuldigung für das, was auch immer wir da gerade gesehen haben. Sobald wir rausfinden, was wir da gerade gesehen haben, können wir es vielleicht auch verarbeiten. Bis dahin hoffe ich, dass die liebe Mona euch gleich ein bisschen ablenken kann. Die spielt nämlich gerade Pokémon Diamant oder Pearl, wie es aussieht. Da könnt ihr gleich ganz, ganz, ganz viel Liebe lassen. Die ist nämlich auch eine ganz, ganz nette. Und ja, dann hoffe ich, sehen wir uns schon am Montag um 20 Uhr wieder. Da werden wir mich selber auch ein bisschen Pokémon spielen. Wir sind jetzt knapp vor der Elite 4. Ich habe meine Pokis gelevelt, die sind jetzt irgendwo Level 80 rum. Ich habe es ein bisschen übertrieben vielleicht. Aber ich hatte Rachegelüste gegen die Top 4.
Und wir müssen ja auch fertig werden, bevor am 28. dann ja schon Pokémon Arceus rauskommt, was wir dann natürlich auch spielen werden. Und sonst ja, morgen im Laufe, beziehungsweise heute Abend oder Nachmittag im Laufe des Tages, erscheint natürlich auch mein neuer Streamplan. Diesmal sogar am Mittwoch einen Stream, weil wir da nämlich eine kleine Collab haben, wo wir Super Mario Party Superstars spielen werden. Mit noch 3 wunderbaren Damen, die wir dann verraten werden. Und sonst, ja, ich starte mal den Raid. Hüpft da bitte alle schön drauf. Und dann könnt ihr gleich den Geister-Raid spammen. Und sonst wünsche ich allen, die jetzt auch ins Bettchen gehen, eine wunderschöne gute Nacht. Und bis dann. Also, ciao, ciao, bis dann. Gute Nacht. Gute Nacht.